Ja, manchmal braucht ma Sachen, die net so wirken, als wären sie hilfreich. Eben, wann ma an Ausschlägen leidet. Uah! Bin ich zuerst mit Gelebt, bevor man nicht einen Brahmin mit einem Vertibird umgeschubst hat. Das ist mal eine echte Herausforderung. Der arme Brahmin. Naja, da tut er mir richtig leid. Egal, sie werden am Ende doch vernichtet. Nur wissen sie es noch nicht. Ha! Siehst, das Heimchen da möcht ich uns aa noch kaufen, später. Ja? Ja. So, du. Du schon wieder. Okay, ich hab einiges im Angebot. Weißt du, warum ich diese Optik so nimm? Ich schau mal, was du hast. Alles, was du brauchst. Jetzt is die Myrna eh schon koa Schönheit. Und aus dem Blickwinkel betrachtet is sie gleich noch hässlicher. Genau deswegen mach ich's ja. Dass du weißt, was Schönheit is. Aus. So, Myrna, du alter Stiefel. Feurig, ja, feurig bin ich aa. Was haben wir gesagt? Mais, Tato und Mutterbeeren, genau. Bier. Okay, jetzt verkaufen wir ihr mal en Schas. Ich weiß ja gar net, was wir alles ihr verkaufen können. Schmalzlockenperücke, na, die verkaufen wir ihr net. Die acht verkaufen wir ihr. Das und das. Boah, wenn ich jetzt nur wüsste. Ja, wenn ich jetzt nur wüsste, was ich da brauch und was net. Boxing. Brahminmilch, die halten wir uns. Die Buffout kann sie haben. Katzenauge. Die drei Cram, die Dandyboy-Äpfel, Todeskrallensteak halten wir uns, Dirty Wastelander kann sie haben. Das eingelegte Fleisch kann sie haben, so viel wert is sie mir. Fleisch und Bohnen, die gevögelte Kakerlake, Ghoulfleisch. Das ganze Gwyneth-Zeich kann sie haben. Die Hubblume. Also, da geben wir die Hälfte. So. Karottenblume, Kartoffelchips, Kaugummi, das kann sie haben. Da geb ich ihr die Hälfte. Ja, leben und leben lassen. Hä? So. Die Leguan am Stiel kann sie haben, das kann sie haben, dann weiß ich, was ich für Wertschätzung ihr gegenüber hab. doch nur eine Verwendung für das Zeug geben würde. Ja, manchmal braucht man Sachen, die net so wirken, als wären sie hilfreich. Eben, wenn man an Ausschlägen leidet. In Sachen Schutz liegst du mit allem, was ich habe, richtig. Na sicher. Klar, ich schau's mir an. Vergiss nicht, auch Munition zu kaufen. Natürlich, ich werde auch Munition kaufen. Machete. Ich musste zugreifen, es tut mir echt leid. Aber die Scheiße kostet über 1000. Wir machen gleich da weiter. Moonshine. Den kann man haben. Ey, wurscht. Das, das, das. Psycho kann er haben. Psycho-Jet kann er haben. Die Wasser kann er haben. Das haben wir. Rabbit Leg. Brauchen wir Rad-X? Na. Die vier Stealth Boy kann er haben. Die interessieren mich am wenigsten. Das kann er haben. Oh Mann, oh Mann. Tato. Die werden wir aber brauchen fürs, na, hilf mir. Genau. 190, wer braucht denn so viel? Machen wir 100 weg, wir kriegen eh viel noch. So. Und jetzt weiß ich aber net, was für Munition haben wir. 75, 10 Millimeter. Wir brauchen ein 5,56. Du kleines Arschloch. Die brauchen wir. Die brauchen wir. Die brauchen wir. Dann gehen wir da nochmal zurück um und verkaufen da noch ein bissel was. Warte mal. Was haben wir denn noch dabei? Genau. Die brauchen wir net. Die brauchen wir net. Die tun wir dabei weg, ist ja wurscht. Wir haben eh nix verloren deswegen. Und die vier tun wir weg, die tun wir weg. Wir kriegen noch so viel Fusionskerne. Pff. Mal annehmen. Brauchen wir da jetzt sonst noch irgendwas? Nö. Die Sauerrüstung können wir da. Na, die Powerrüstung. Wo ist jetzt eigentlich diese dumme Finch Farm? East City Downs. Alter! Und den hab ich noch net entdeckt, ne? Na, wir werden jetzt was anderes machen. Frei verkäufliche Cans mit Empfehlung von mir. Wir werden jetzt schnell was anderes machen. So, Piper, komm mit. Das Zentrum des Handels in ganz Diamond City. Ja, ja, bla, bla, bla. Wissen wir schon. Die Prydwen. Wir werden jetzt nochmal schnell auf die Prydwen reisen. Dann reisen wir in Richtung Westen und dann in den Süden. Genau. Es gibt was, was ich noch machen will mit euch. Und ich glaub, dass das jetzt die beste Zeit ist dafür. Aber die Ladezeiten in dem Spiel san ja Hammer, Alter. Anzeige festziehen. Was verzählt er uns jetzt? Im Polizeirevier Cambridge findet man bei Bedarf Obdach und Vorräte. Warum? Warum? Ich bin ja der Boss von die Minutemen. Und bin immer im Einsatz. Unerschütterlich, unermüdlich. Unermüdlich kämpfe ich gegen die Qualen des Ödlands. Oh Gott, oh Gott. Jetzt wird er biblisch auch noch. Es ist zum Krähenreiben, wirklich. Ein Humor wie e geschälte Zwiebel, das treibt da die Tränen in die Augen. Da müssen wir später nochmal her, wir haben jetzt nur acht Dokumente. Wenn es tot aussieht, solltest du ihm zur Sicherheit noch eine Kugel in den Kopf verpassen. Warum ein Risiko eingehen? Ja, ja, bla bla bla, Bruderschaftsbla bla. Oh. Gell, Piperoni, du alte Sch... Den Abschaum des Commonwealth zu verschonen, kann tödlich enden. Ja, die reden so viel Scheiße. Egal, sie werden am Ende doch vernichtet. Nur wissen sie es noch nicht. Willst du irgendwo Streit anfangen? Ich helfe dir, ihn zu beenden. Ich brauche was mit Feuerkraft. Gerne doch. Drum stehst du auch im Saft. Tegan, Gatling Laser, den haben wir schon. Missile Launcher, Time Bomb. Feurig. Hochleistung. Egal. Oil, Fiberoptik, Schaltkreise, ballistische Faser. Na. Ah, das ist da, das ist, wenn ich mich nicht irre. Ah, das ist der, der gefällt mir nicht. Da gefällt mir die Farb schon nicht. 25. Was, keiner von die Warzen hat irgendwas, was ich will. Aber so schäbige Rammelaschis da überall, weißt? Das ist halt immer so e Sache. Was könnt man ihm noch verkaufen? Na. Wir verbleiben mal so. Gut. Jetzt ab in die Rüstung und ab ins dunkel leuchtende Meer, gell? Also in dieses grünlich leuchtversiffte Meer, gell? Mit einer erotischen Ästhetik wie verschimmeltes... Meine Liste an Wartungsarbeiten wird einfach immer länger und länger. Meiner Erfahrung nach finden Großmäuler und Wichtigtuer ihr Ende in einem Begräbnis mit geschlossenem Sarg. Wieso? Die Piper hilft eh. Schau, sie dreht an Rädern. Oh Gott, ich sag das. Oh Gott. Du solltest zur Prydwen zurückkehren. Ich kümmere mich um die Sprengköpfe und die Sauerei. Proctor Teagan sucht Leute, die Vorräte von lokalen Höfen beschaffen. Ja, ja. Du solltest mal mit ihm reden. Na, na, sicher nicht. Okay, warte mal, wie hab ich das immer gemacht? Ich überleg nämlich nur die ganze Zeit, wie ich das gemacht hab. Ich bin, wie ich das immer gespielt hab, mein Storyverlauf. Bin ich zuerst mit. Nicht gelebt, bevor man nicht einen Brahmin mit einem Vertibird umgeschubst hat. Das ist mal eine echte Herausforderung. Der arme Brahmin. Naja, da tut er mir richtig leid. Ich hab das mit der Reise in Kellogs Hirn gemacht. Hab a Zeit lang mit Nick gespielt dabei. Wart einmal, wie hab ich denn das gespielt? Ja, frag mich net, ich weiß es nimmer. Muss ich nochmal nachdenken. Muss ma das nochmal genauer anschauen. In der Wikipedia von der Fallout-Wiki da. Und vor allem muss ich mir nochmal die Storylines anschauen. Beziehungsweise die Storylinien, ja. Und dann kann ich da genau sagen, wie ich das gespielt hab. Probieren wir's. Warum hab ich so das Gefühl, das sucht sich noch, oder das hört sich nach Todeskralle an? Bingo. Also nur dumm, dass unser Charakter zu nix zu gebrauchen ist. Ich häng grad. Den Fleck merken wir uns. Aus dem einfachen Grund, da oben gibt's nämlich einen Abschnitt, wenn nicht schon zig davon getötet und umgebracht worden sind. Bingo. Da ist eine. Da in dem Gebiet, da bei den LKW, da bei dem Gebäude und hinten rauf beim Stromwerk oder beim E-Werk oben, wenn ich mich recht entsinne, in der Gegend sind, glaub ich, fünf oder sechs Todeskrallen unterwegs, inklusive einem Behemoth. Genau. Das Ding ist besser erhalten als erwartet. Ja, Piper, du wiederholst dich. Jetzt wird's wirklich Zeit für den dritten Begleiter. Nur stellt sich nur die große Frage, wen wir da nehmen. Okay. War nur der LKW, der in die Luft geflogen ist. Oh. Ein verkrüppelter Joghurtbär. Was für eine Verschwendung. Na? Ich frage mich, ob das bei anderen Journalisten auch zum Alltag gehört. Du, Piper, das kann ich dir nimmer verraten, weil ich's einfach nicht weiß. Und weil ich es auch nicht wissen will, wissen will. Aber siehst, oh Gott, man könnte den nächsten Schadenspunkt auch in diese Dings stecken, wenn's du willst. Warte mal. Inventar. Waffen. Genau, dass ma in die nicht automatischen Gewehre auch mehr Schaden machen. Weil in der letzten Zeit haben wir uns ja doch sehr auf die schweren Waffen konzentriert. Okay, das ist schon ein bissel was Besseres. Du willst tanzen? Gut, tanzen wir. Das ist ein bissel besseres Modell, ja. Erbärmlich. Na, gut. Boah. So, die Piper ist jetzt im Anus, ne? Uah! Net ummi zu die Hirschen, du sullst da her. Ja, es ist dumm, wenn der Charakter so dämlich ist, weißt? Naja, wo ist der jetzt? Au! Boah, du. Todeskralle, leuchtend, Albinos und ja. Boah. Da oben steht sie immer dumm. Unsere naseweiße Göre. Na gut, jetzt müssten wir halt nur außerfinden, wo dieses bescheuerte Ding um und um am Existieren is. Ich will nur zu diesem einen Objekt meiner Begierde, meiner heiß ehrlichen. Na, zum Glück is noch Tag. Da ist er. Sieht nicht freundlich aus. Fang! Der ist da in der Architektur drinnen. Ganz böser Fehler. Naja, gehen wir weiter, hilft ja nix. In deinen Schuhen möchte ich nicht stecken. Der ist wieder verpackt, was eh klar ist. Heute hast du dich mit den falschen Leuten angelegt. Nein, nein, nein! Ich sag nix mehr. Au! Heute hast du dich mit den falschen Leuten angelegt. Ja, Piper, komm, wir haben für das keine Zeit. Ah Gott, na. Ja, kommst du jetzt oder nicht? Ah Gott, die Frau macht mich fertig. Seelisch sogar macht sie mich fertig. Ich glaub, da unten ist. Na? Wo ist das, was ich such? Piper, du brauchst net viel reiden, du brauchst einfach nur gehn. Mamma mia. Boah. Auf Nimmerwiedersehen. Ja. Piper, schun langsam wiederholst di. Wird schun langweilig. Wo ist dieses Ding, was ich such? Ich schaut. Was? Jetzt ist die Welt, die se da geschaffen haben rund um Fallout 4, relativ hübsch. Von der Farbgebung her, von der Farbgestaltung her, von der Atmosphäre her. Ich muss da offen und ehrlich gesagt gestehen, ich spazier mal da runter. Ich muss da offen und ehrlich, da ist es, bingo. Ich muss da offen und ehrlich gesagt gestehen, das, was da mit diesem leuchtenden Meer geschaffen haben, ist ein Wahnsinn. Das ist Nennen wir's mal Atmosphäre pur. Oh Gott. Ja, Piper, jetzt wird's interessant. Erbärmlich. Na, der ist net immer so schlecht unterwegs, der Bua. Immer in einem Stück. Oh, 415 Erfahrungspunkte. Wow. Was haben wir denn noch für Wafferl dabei, lala? Ich probier die noch einmal. Wo ist er? Ach so. Kruzifix, lasst mich doch in Grad. Auf Nimmerwiedersehen. Wahnsinn, Wahnsinn, dieses leuchtende Meer. Und überhaupt da, wenn du schon relativ gut unterwegs bist. Das ist abartig. Was war das? Da bist du ja. Piper. Wäre es doch gar nicht erst so weit gekommen. Ja, bla bla bla. Jetzt ist wirklich bald Zeit für einen neuen NPC-Begleiter. Aber wir müssen schauen, dass wir dringendst Kleber zusammenkriegen. Das ist der abgestürzte Vertibird, genau. Aber ich glaub, da gibt's ja nix, gell? Da will ich her. Wow. Ja, da oben spült's so, ha? Wir brauchen unbedingt auch da mehr Schaden. Da draußen ist was. Ich seh dich. Boah. Ich bin von der Maulwurfsratte grad ein bissel fasziniert. Au. Boah. Greif einfach zu. Natürlich. Was hast du glaubt? Ja, die Brutmutter, die ihre Kleinen beschützt hat, nehm ich mal an. Genau, Skylines Flug 1556. Oder so, keine Ahnung. Normalerweise, je höher du gelevelt bist, desto besser sind ja die Waffen, die du finden könntest. Cool. Fünf Gauss-Gewehre. Bin ich gut? Ich bin gut. Med-X, Rad-X, dam, bam, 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 bam. Voll geil. Voll geil. Und der Fund entschädigt. Aber volle Kanne, Hoshi. Na, keine Ahnung. Stimpak, Purified Water, das nehmen wir auch mit. Und die Flugschreiber nehmen wir mit. Ich glaub, den brauchen wir aber eh net vorspülen, den kennen wir eh schon. Okay. Dann reisen wir jetzt zurück in unser Hauptquartier. Ich nenn's jetzt einmal so, ganz flapsig formuliert.